Zum 40-jährigen Bestehen des Fotohof zeigen wir hier in der Galerie eine besondere Auswahl an Bildern. Stellvertretend für jedes Ausstellungsjahr ist ein Originalbild ausgewählt. So entsteht eine Sammlung bzw. eine Gruppenschau mit insgesamt 41 Fotografien, die in ihrer Gesamtheit auch 40 Jahre Fotogeschichte abbilden. Es gibt in dieser Ausstellung wirklich sehr viel zu entdecken. Historische Fotografien aus dem Fotohof Archiv, originale Farbabzüge und andere unterschiedliche Ausformungen des Mediums. Neben jeder Fotografie ist auch die Ausstellungshistorie des jeweiligen Jahres zu sehen. Wir holen somit alle KünstlerInnen, die bisher im Fotohof ausgestellt haben, wieder in die Galerie und stellen sie ins Zentrum unserer Jubiläumsschau. Dadurch wird auch die Entwicklung des fotografischen Mediums und seine Vermittlung von den frühen 80er Jahren bis in die Gegenwart dargestellt. Alle zu sehenden Originale stammen aus dem Fotohof, aus dem Bestand des Fotohofs oder sind aus dem engsten Umfeld des Fotohofs für diese Ausstellung geliehen. Auf einer weiteren Ebene wird auch die eigene Geschichte, also die Geschichte des Fotohofs gezeigt, beziehungsweise für die BesucherInnen zugänglich gemacht. Die großflächigen Fototapeten zeigen die vorherigen Standorte der Galerie und somit auch die Entwicklung von der einst kleinen Hinterhofgalerie bis zur heutigen Ausformung der national wie international agierenden Institution für Fotografie. 40 Jahre ist eine wirklich bemerkenswert lange Zeit. Vor allem, wenn man auch bedenkt, dass viele Teammitglieder von Anfang an dabei sind und viele weitere über viele Jahrzehnte in der Zwischenzeit hier mitarbeiten. Die Welt hat sich verändert, aber auch die Fotografie hat sich verändert. Am Beginn unserer Arbeit, die begonnen hat als Initiative junger Fotografinnen und Fotografen in einer Situation in Österreich, als es wenig Orte für Fotografie gegeben hat, auch keine Ausbildungsplätze an den Unis beispielsweise, auch in den Museen keine Sammlungen und kuratierte Ausstellungen. In dieser Situation war es sozusagen eine Selbsthilfe, sich mit Fotografie zu beschäftigen und einen Ort zu schaffen. Viele Arbeitsbereiche sind von Anfang an gleich geblieben. Die Ausstellungen, die Bibliothek, die es von Anfang an gab, auf die wir stolz sind, die öffentlich ist, die Publikationen in der Zwischenzeit über 330, aber auch das Workshop-Programm und generell eine Haltung, die von Offenheit gekennzeichnet ist. Das ist zumindest ein Selbstbild, wir wollen das sein. Wir wollen szenennah arbeiten mit Künstlerinnen und Künstlern, Fotografinnen und Fotografen möglichst nah an ihren Arbeiten. Was auch, glaube ich, wirklich bemerkenswert ist an diesem Jubiläumsjahr, wir haben die 3 Obleute seit Gründung immer noch aktiv in der Galerie. Kurt Keindl, der von 1981 bis 1988 als Obmann gewirkt hat, der Gründungsobmann. Dann ich bin sozusagen der Langzeitobmann von 1988 bis dieses Jahr im Juni 2021. Und Nadine Weixler, die die erste Obfrau ist, steht es unserem Trägerverein seit Juni vor. Das Team aus 20 Personen ist sehr verjüngt, also auch sehr viele Personen unter 30, was ich ganz toll finde. Ich wünsche mir für die Zukunft, dass die Power, die wir haben und der Enthusiasmus und die Motivation weiter so bleibt, dass auch der Zuspruch von außen so bleibt, dass auch das Interesse von jungen Fotografinnen und Fotografen mit dem Fotohof zu arbeiten weiter so bleibt. Und wir werden uns bemühen, weiterhin die Türen offen zu haben und auch natürlich offene Augen und offene Ohren. Ausstellung One Artist, One Minute haben wir über 170 Künstler versammelt. Eingeladen waren alle Künstler, die in 40 Jahren Galeriegeschichte je bei uns ausgestellt hatten oder einen größeren Bildband produziert haben. Es waren fast 400 Leute
Und wir sind sehr glücklich, dass wir fast die Hälfte davon gewinnen konnten, um hier eine eigene Arbeit für eine Projektion beizusteuern, die dann eben öffentlich gezeigt wird. One Artist, One Minute ist genau so zu nehmen, wie es gesprochen wird. Ein Künstler hat 1 Minute Zeit, um seine Arbeit in einer Galerie zu zeigen. In dieser 1 Minute kann er Minimum 1 Bild zeigen oder Maximum 20 Bildern. Und diese Projektionen werden auf 5 große Stelen, eigentlich könnte man sagen, auf Projektionsflächen vorgeführt. Diese Flächen stehen in einem großen Halbkreis und werden in der Mitte dominiert, könnte man fast sagen, von einem Pult, wie ein Dirigent das verwenden würde. Und auf diesem Pult sind sogenannte Partituren aufgelegt. Auf diesen Partituren sieht man die Art der Bilder, die projiziert werden, und man sieht auch die zeitliche Abfolge, und man kann das, was sich an den Projektionswänden schnell entwickelt, auf den Partitur nachsehen oder mitsehen und so die Arbeit verstehen. Und es sind immerhin über 170 Künstler, das heißt, ein ganzer Durchlauf würde 3 Stunden dauern, und ich denke, wenig Besucher können alle 3 Stunden erkennen und sehen. Und dann gibt es noch im Hintergrund eine gemütliche Leseecke, wo von jedem Künstler ein Buch zu finden ist, und das kann sozusagen, um sich zu erholen, in Ruhe nachgelesen werden. Diese Ausstellung freut mich besonders aus verschiedenen Aspekten. Zum einen ist es die erste Ausstellung in der Stadtgalerie, für die ich verantwortlich bin, die in einer so großen, umfänglichen Projektion ausgerichtet ist. Projektionen haben ja viele Aspekte. Einer davon ist, dass sie schwer zu machen sind, und diese Projektion fußt ja darauf, One Artist, One Minute, wie der Titel schon sagt, dass in einem gewissen Takt, nämlich exakt jede Minute, die Arbeiten eines neuen Künstlers, einer neuen Künstlerin zu sehen sind. Und wie ich es zum ersten Mal gesehen habe in der Vorbereitung, war ich fasziniert davon, dass es auch tatsächlich klappt. Das ist sozusagen die größte Herausforderung und Hürde, vor allem bis zum Eröffnungstag dann doch die Gewissheit zu haben, dass die Ausstellung technisch funktionieren wird. Der andere unglaubliche Aspekt ist der, dass diese 40 Jahre des Bestehens der Galerie Fotohof mit den über 170 fotografischen Positionen sich in 2,5 Stunden darstellen. Das finde ich unglaublich faszinierend, und die Projekte, die ich schon sehen konnte, haben alle gezeigt, dass jeder Künstler, jede Künstlerin eine sehr persönlich passende Arbeit ausgewählt hat, umgesetzt hat, und dass auch das, also dass die Handschrift eines jeden in dieser Projektion nachvollziehbar ist. Und insofern ist es beides, also dasselbe Format und dieselbe Anforderung, die an jeden Künstler gestellt wurde, hat Platz gelassen für eine individuelle Herangehensweise, und die Umsetzung durch das gute Team des Fotohof hat natürlich vollständig überzeugt, und es ist über die Maßen gut gelungen.